Müsst jetzt einfach raden, ich hab's jetzt beschlossen. Wisst ihr, wie man Wettertürme baut? Der Günther. Das ist die große Frage, weil ich glaub, da kommst nämlich nur übers Wasser, wennst Eis machst und da steht keine wechselnden Jahreszeiten. Okay, Blutsfehde. Momentan spielen wir das normale. Nebelreich haben wir bisher noch nicht gespielt. Bis zu vier Spieler, mediterrane Karte. Ressourcen weit entfernt. Gibt's keine drecksnormalen Karten in dem Drecksspiel? Doch, also ansonsten, wenn's jetzt halt theoretisch, weil der Chrissy, der kennt sich da ein bisschen mehr aus, wenn man mit den Erweiterungen spielen darf, da kenn ich mich halt nicht aus, aber da kannst du auch quasi hier Community Maps runterladen und die spielen. Was ist denn das? In diesem Mediterraner steht vier Spieler gegenüber, ja, Feuerschaft-Ringen. Das schaut doch nach einer schönen Map aus, oder? Das hört sich geil aus. Wo hocken denn die Leute? Ich seh gar nicht, wo da. Ja, das seh ich leider auch nicht. Ja, jeweils in den Ecken, hätt ich gesagt. Ja, Dragon Hunter, du gehst jetzt einmal da auf die Vierer und ich und der Hans gehen auf die Eins und die Zwei. Ja, wenn wir jetzt nicht nebeneinander hocken, dann ist es komplett scheiße, gell? Das ist mir jetzt wurscht. Ja, dann schauen wir's nochmal. Das ist mir jetzt wurscht. Uah. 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 Und Spiel starten, oder? Es geht heute schon wieder gut los. Haben wir's, oder? Muss ich was drücken? Nein, du machst das grad. Ah, aber ich hab jetzt gedrückt, ja, das ist mir jetzt wurscht. Hat hingehaut. So, dann schalt ich nämlich hier mal auf Zack. Muss man meine Gefüße nicht mehr sehen. Danke. Gott sei Dank. Alter, wir haben ja richtig hier, hä? Wie heißt das? Wir haben eine Verteidigung um unsere Basis. Alter, Max, das hat einfach hingehaut. Bam, Alter, ich hab's immer gewusst. Baut mehr Bauernhöfe, um Gibt auf jeden Fall obdachlose Siedler mehr, weiß ich nicht. Also die Taktik war ja die, dass man quasi keine Wohnhäuser und keine Bauernhöfe braucht, gell? Genau, du brauchst eigentlich keine Häuser und keine Bauernhöfe. Das ist ehrlich. Nix mehr da. Kann ich jetzt gehen? Ja. Kann ich dann jetzt gehen? Da ist schon wieder schleichen, der Bub. Das ist das, immer das Gleiche. Ja, ist in Ordnung. Alter, du hast ja schon alles? Diesmal brauch ich aber einen Salem, das muss klar sein. Und was? Einen Salem will er haben. Salem. Ach so. Den Yalla Yalla Hopsasa Boy. Ich tue mit Allahs Hilfe mein Bestes. Bleib dabei, das ist die beste Maus. Ja, aber Universität hätten sie auch hinstellen können. Eine schöne Map zum Anfangen, sag ich mal. Ja. Aber die Sachmühlen, gibt die überhaupt ein Geld schon? Nein, die gibt Holz. Nein, du bekommst ja durch. Die Leute geben da Geld, ja. Die vier, die da drin wohnen. Ja, aber wenn du schon Sachmühlen hast, dann darf er dir eigentlich auch schon Geld geben. Ja, die vier Leute geben dir doch Steuern. Du hast es nicht verstanden. Ist ja jetzt schon wieder Strein, Burschen? Nein, ich versteh die nicht. Ist ja, das macht ja nichts. Ich versuch's ja gar nicht erst. Wenn's einmal so genau geht. Ja, eben. Freilich. Wie war's? 12.000 Euro oder wie viel waren's? Ja, 12 Millionen. 12 Millionen Euro. Ja, wenn's einmal so genau geht. Ja. Du musst es doch wissen, du Depp. Ja, ich weiß nicht mehr, es war halt irgend so ein Fallbeispiel und da hat sich halt die Professorin verrechnet und hat gesagt, ja, wenn's halt einmal so genau geht. Wenn's einmal so genau geht. Das ist eigentlich alles gespart. Mir kann's ja wurscht sein. Ja. Sagst du? Trinkst du noch ein Weißbier? Ja. Ah, Hochschule haben wir noch nicht, gell? Also meine erste Frage an der Stelle war, hat jemand von euch schon Eisen gefunden? Lieber nicht. Ja, so ein kleiner Haufen war bei mir in der Basis. Haufen hab ich auch einen, glaub ich. Ja, aber keine Mine. Hä? Alter, Dari, die gute Maus. Alter, die ist eine richtig gute Maus. Die hat überzeugende Argumente dafür, dass man Euer Wunsch ist mir Befehl. Tue mit Allahs Hilfe mein Bestes. Ja, das ist mit Abstand ausnahmslos nehmen, egal wie schlecht oder gut das ist. Ja. Also ohne Schmarrn. Aber es gibt noch obdachlose Siedler, Alter. Mei. Ja, das ist eine süße Maus. Geh, Chrissy, oder? Ja. Das hat Da hat's jemand völlig verstanden. Wie viele Helden kann man denn nehmen? Zwei, oder? Na, das ging ja irgendwie mehr. Dann, glaub ich, haben's die beschissen. Das ging ja richtig viel mehr. Ich glaub, die Map ist ein bisschen arg. Huiuiui. Laber nicht. Als ob so viel ginge. Doch, ich hab jetzt sechs. Richtig gut. Das Einzige, was ich die ganze Zeit höre, dass ein Bett in einem Wohnhaus was Geiles war. Alter, ich hoff, dass das mit der Wirtschaft gut scaled. Dass sich das ausgeht. Oh, mein Gott. Geht sich schon aus, sagst. Geht sich nicht aus. Muss sich ausgehen. Wozu bezahl halt ich meine Steuern? Hab ich mich schon oft auch gefragt, lieber. Wozu bezahl ich meine Steuern? Hab mir halt ich auch schon oft gedacht, ja. Haben wir da. 300 Holz braucht der Scheiß, willst du mich verarschen? Sag's, wie's ist. Ja. Ja, wie ist das? Drei Sägemühlen machen mehr wie zwei, oder wie war das? Siehst du, Zahltag. Ich hoff. Alle Woche wieder. Was kommt da als Chris? Oh. Alter. Bist deppert. Schweißt sich am Hint bis vorn. Was ist denn da unten schon wieder los? Sag einmal, was macht denn dein Leibeigener da? Der soll sich mal ganz schnell verpissen. Ui, der, Oida, wo hast denn den hingeschickt? Ja, der schaut halt ein wenig. Der schaut halt ein wenig. Irgendwo hingeschickt. So schaut er aus. Nieder mit ihnen. Frage. Antwort. Antwort. Nein, ich glaub, das gibt's nicht, Alter. Alter, wann bist du heiraten? Fünfmal, aber das war ja nicht zeitgleich. Das war immer noch alles. Was plant ihr schon wieder? Fünfmal muss man heiraten, weißt du. Verstanden. Verhext Chips Cola, oder wie war das? Ihr solltet die Wäsche ins Trockene bringen. Ihr solltet die Wäsche ins Trockene bringen. Ja, das hat er bei mir auch gesagt. Es beginnt zu regnen. Winter ist auch schon wieder so. It's beginning a lot. Ja, ja. Wird Zeit, dass er dann langsam die Zahnradl fertig hat. Like Christmas. Zahnrad, ich bin schon beim Flaschenzug. Oh, sauber. Also diesmal, glaub ich, hab ich eine gute Eco. Wenn ich anscheinend so voraus bin. Der schiebt gut an. Ja, weißt du nicht, was ich sonst schon alles gebaut hab? Uiuiuiui, jetzt möchte er mal drohen. Ja. Alle Rohstoffe sind. Ah, vergiss das. Oder, jetzt hat er draufgehaut, das gibt's ja nicht. Ja, Oida. Bam, Oida. Wie, hilft er? Potz, Mecker und Medina, natürlich. Natürlich. Das ist so gut. Ich feier den Kerl. Falls man's noch nicht rausgehört hat. Wo sind alle Rohstoffe weg? Das geht sich aus, das geht sich aus. Sofort. Das geht sich nicht aus. Da freut sich der Mann mit der Mütze. Der Mann mit der Mütze. Oida, Mutter, der Mann mit der Mütze ist da. Ja, mein Junge, das weiß ich ja. Oida. Das ist ein dickes Lied, sorry. Danke. Wer hat das eigentlich gemacht? Von wem ist das eigentlich? Falco ist von Falco. Falco. Der Mann mit dem Koks, oder was? Richtig. Ja. Potz, Mekka und Medina, verstehst? Alle miteinander. Also was mir ein bissel abgeht auf der Ding ist, was ich in Age of Empires halt sehr liebe, dass du unten die Anzahl hast, wie viele Siedler welchen Rohstoff grad abbauen, dass du das halt ungefähr ausbalancen kannst. Und das geht mir grad ganz schön ab. Das Spiel ist an sich nicht unbedingt das Beste. Aber muss nicht heißen. Muss nicht heißen. Sorry, sag halt das nicht. Viele Kritikpunkte. 4000 Holz, aber vom anderen 100. Also irgendwie ist meine Eco doch nicht die beste. Ich hab ein Problemchen. Der Ahri, was macht der Ahri da? Was bei Ahri da macht, die beschützt da hier den Eisenstollen, weil du da schon die ganze Zeit immer rumhamperst. Das ist ja das erste Mal, dass ich einen Eisenstollen sehe. Ich hab vorher keinen Vision auf den Eisenstollen gehabt, Drecki, du kannst mir nix verzählen. Das ist das erste Mal, dass ich den sehe, weil du die ganze Zeit da rumhamperst. Weil du einfach ein Hirn hast wie ein Die Kleber essen, du freiberuflich. Hast wie ein Berg, ja. Hab dich wieder lieb. Drecki hab ich noch nie lieb gehabt. Danke. Da sind wir uns wenigstens einig. Ja. Magst du auch nicht, oder? Aber gern. Aber gern. Aber richtig gern. Heureka. Mensch. Mensch. Lang nicht gesehen, wa? Also, wirklich Stall, das ist doch was. Jetzt ist soweit. Ja, aber, verstehst du, wie kommen sie da hin? Ach, Zitadelle, da war ja was. Also es gibt's ja nicht, dass jetzt ich immer noch Lehmprobleme hab. Es ist Zahltag. Ein Lehmproblem? Ein Lehmproblem. Ja. Also, wenn ist das auch? Ja! Ja! Ausbau vollbracht. Ja. Was, euer Dorf wird angegriffen? Was? Ich meine, weil ich halt den Schwefelschacht angreif. Ja. Jetzt. Das ist alles der Dreckenhunter da, ja. Okay. Diese Drecksau. Ja, den anderen Gegner habt ihr euch nicht ausgesucht. Also. Wenn ich kannt, da, glaub's mir. Das da wir auch noch hinkriegen. So ist nicht. Also an dem liegt's gewiss nicht, Drecki. Nein, daran soll es nicht scheitern. Sommer wird's. Wieder warm. Heute, man sieht wieder was. Ja, Gott sei Dank, da ist er ja. Gott sei Dank, da ist er ja. Max, wo sind jetzt die Truppen vom Dreckenhunter hin? Die han an dem Lehmstollen, da werd ich jetzt wahrscheinlich grad einen Schwefelschacht hinsetzen. Das gibt's ja nicht. Diese Drecksau. An dem Lehmstollen werd ich den Schwefelschacht hinsetzen. Na? Doch. Ich hab's gewusst. Der Feind attackiert eure Ich hab's gewusst. Ein Held ist in großer Gefahr. Kruzifix, Alter. Ja, der Held war in großer Gefahr. Die snipen den einfach im Geh, oder was? Ja, das ist eine Frechheit, ist das. Okay. Also das ist ein Schmarrn, dass das so geht. Frechheit. Ja, halt echt. Ja, was machen wir da jetzt? Das ist die Frage. Ja, aufgeben, tät ich sagen, oder? Ja, ich tät. Passt. Dann haben wir raus, oder? Dann Löffel abgeben. Hammer's, oder? Ja, passt. Also, Servus, pfiat eich. Gut, servus. Servus. Oh, Späßle. Streamen mir dann Heroes and Generals weiter, oder? Das könnt ma mache, ja. Das war ehrlich. War ich schon dafür. Ja. Gut, also. Das Gebäude ist nun ausgebaut. Oida, Respekt. Ja, du kannst jetzt mir net verzählen, dass du 1 Stund duscht hast, Zirkler. Zirkler glaub ich das aber. Meinst? Ja. Alter, das ist, glaub ich, so einer, der braucht für alles ein bissel mehr. Ich glaub, der Zirkler, der hat sich während dem Duschen hat er sich e Duschhalbe aufgerissen. Duschhalbe? Oder Duschhalbe gibt's bloß nach dem Judo-Kampf. Nein. Attackiert eure Siedlung. Beim Zirkler a Unterdach. Das glaub ich halt wirklich. Ich glaub auch. Und dann hat sich der Zirkler gedacht, eine is koane. Ist schnell rausgehupft, hat sich die nächste Halbe gezwickt. Und bis du schaust, ist der Kasten fort gewesen. Ja. Ich glaub, ungefähr so ist das gelaufen. Ach, der andere steht ja noch da. Der hat das ganze Spiel noch nix gemacht. Was macht der da? Der soll ja auch mal da mithelfen. Und der auch. Hey, ich kämpfe hier nur mit der ganzen halben Truppe hier. Verbündete sind Schwierigkeiten. Ich hab keine Verbündeten. Zumindest keine, die wo schon was gemacht haben. Euer Dorf wird angegriffen. Das ist es. Eureka. Botzmecker und Medina natürlich. Alter, der Beste, Mann. Es ist Zahltag. Hauen wir's zusammen, die Burm. Meinst? Ja. Wieso kriegst du da neue Helden? Was soll das? Tja. Da schaust, gell? Da schaust. Ich hätt gemeint, ich hab deine Helden schon alle umgehauen. Ja, da schaust. Da schaust mit die Augen, was mit die Oaschel nix siehst. Maxi, ich möchte doch nochmal betonen, es wird mittelfristig ein Problem werden. Warum? Weil die Festung hier ist. Ja, dann hast verloren. Ja. Ja, dann ist doch gut. Na. Ihr habt nicht Glück. Ja, was gibt's denn besser als raus sein? Ich wollte das mit dem schon noch abschließen da. Euer Dorf wird Ja, wir schließen doch das grad sauber ab, oder? Ja, weiß ich nicht. Irgendwie schaut's nicht so danach aus. Ja, du. Wenn's einmal so genau. Ja, ich wollte es so nicht sagen, aber Ja. wenn's einmal, ne? Nein, es hat auch einen Vorteil, dann kann ich nämlich endlich bieseln gehen. Ja, also ich darf's nehmen und meine Freizeit sinnvoll investieren. Ja, da sagst du was. Zirkler, ich hab zu dir ausdrücklich gesagt, du sollst die Folge Train Sim World nicht anschauen. Jetzt bist du halt selber schuld. Ah, shit. Alter, was haben denn die ursprünglich mal abgebaut? Versteh nicht, wie ich mit vier Eisenstollen nicht nur Eisen produzieren kann. Das ist es. Aber mit die hohen Eisenstollen schon. Feinde greifen euch an. Sag mal, Janis, geht's dir gut? Warum? Hä? Weil mich Feinde angreifen. Alter, was macht der da? Der darf ja nicht die Ziegelbrennerei angreifen, der soll damit auf die Festung einhauen und der. Das ist eine Drecksau. So eine Drecksau, ja, aber echt, hey. Ihr habt nicht genug Taler. Es beginnt zu regnen. Nicht schon wieder Regen. Gut, an der Stelle verabschiede ich mich schon mal. Schön war's. Alter, man sieht halt schon wieder gar nix. Jetzt muss ich mal hier mein Helios aufheben. So ist richtig. Jetzt hab ich keinen Schwefel mehr, so nicht. Stehst blöd da. Ja. Jupp. Das ganz genau nimmt. Ja. Alter. Jupp. Passt da auf. Aber nicht genug. Nicht genug Taler. Jetzt haust das endlich zusammen. Ihr habt nicht genug Ach, dem Leiden ein Ende. Janis steht schon seit gefühlt einer halben Stunde die ganze Wirtschaft still, weil er immer nur seine Alarmglocke anhat. Ja und? Jetzt ist soweit. Vorbei. Ja. Gott sei Dank. Ja, endlich. Gott sei Dank, da ist er ja. Ja. Ah, Verzeihung. Magst du's fertig machen, oder? Ja, das ist ja die Frage. Oder nehmen wir das einen schönen Abschluss mal wieder? Ja, also momentan komm ich, glaub ich, bei dir noch nicht durch, weil das hat mich schon ein bisschen aufgerieben, die Aktion da beim. Kennst du schon ausspielen? Zwecks der meiner, wir müssen nicht ausspielen. Okay, ja, dann kannst du auch aufgeben, wenn's ist. Hä? Dann machen wir das. Macht doch gar keinen Sinn. Aufgeben? Ist das recht? Diplomatie. Macht ja gar keinen Sinn. Ja, du machst einfach Escape, Spiel verlassen. Ach so, okay. Dann machen wir's so. Macht ja gar keinen Sinn. Ui, da, jawohl! Wer hat jetzt da gewonnen? Das ist ja voll. Ich hab gewonnen. Ah.